da gehe ich ab wie ein Zäpfchen, da bin ich voll bei dir. Komm da rein, erzähle über deine Erfahrungen oder wie du über diese unsichtbaren Kräfte, über diese unsichtbaren Dinge denkst. Was macht es mit dir? Was fasziniert vielleicht auch dich daran? Und diesen Austausch in dieser Community, den finde ich einfach super. Da gehe ich ab wie ein Zäpfchen, da bin ich voll bei dir. Noch besser, wenn man das an einem Lagerfeuer diskutieren könnte, so im richtigen Männerkreis und über solche Dinge sprechen kann. Ich glaube, ich muss wirklich wieder mal so ein Event machen, wo wir irgendwo ein paar Männer zusammen sind und irgendwo im Wald oder im Freien an einem Feuer sitzen und über solche Sachen quatschen können. Wärst du bei sowas dabei?